leben im Masjid. Der Masjid an-Nabawi, Moschee des Propheten, war natürlich vorrangig ein Ort der Ibada, Verehrung Allahs. Hier wurden die 5 täglich rituellen Gebete und die Freitagsgebete verrichtet. Die Funktion der Moschee beschränkte sich jedoch nicht nur auf Gebete. Die Moschee war das Zentrum aller Aktivitäten in Bezug auf Muslime. In erster Linie fanden hier Bildungsaktivitäten statt. Da unser Prophet sallallahu alaihi wasallam im Anbau dieser Moschee lebte, wurde sie zum Herz von Medina. Hier wurden politische und militärische Entwicklungen diskutiert und Entscheidungen getroffen. Dieser Masjid war das Zentrum gesellschaftlicher Ereignisse, wie die Behandlung von Verwundeten, der Inhaftierung von Kriegsgefangenen oder Kriminellen, dem Aufbewahren der Kriegsbeute, die Begrüßung und Bewirtung der muslimischen Stammesdelegationen. Botschafter und Gäste, die Führung von Gerichtsverfahren, die Ankündigung geschlossener Ehen oder die Durchführung verschiedener Aufführungen und Zeremonien. Der Gesandte Allahs, sallallahu alaihi wasallam, erfüllte alle Anforderungen seines Prophetentums am selben Ort und in seinem angrenzenden Haus. Er übermittelte und erklärte die Verse des heiligen Korans, die ihm offenbart wurden, und lehrte diese den Muslimen. Die Moschee in Medina wurde zum Bildungs-, Gesundheits-, Justiz- und Verwaltungszentrum des Stadtlebens. Die Bruderschaft zwischen Ansar und Muhadschir. Als die mekkanischen Muslime nach Medina auswanderten, ließen sie ihre Häuser und all ihr Hab und Gut für ihren Glauben zurück. Aus diesem Grund wurde sogar jemand, der in Mekka reich war, zu einer bedürftigen Person in Medina. Unser ehrenwerter Prophet rief die Bruderschaft zwischen Muhadschir, den Auswanderern, und den Ansar, die den Muhadschir geholfen haben, aus und befahl diesbezüglich einige Anordnungen. Demnach wurde ein jeder Mekkaner mit einem Medinenser zu Brüdern. Diese Bruderschaft heißt Muahad. Zum Beispiel wurden Abu Bakr und Haritscha Zaid, Umar und Itban Malik und Uthman und Afsabit, möge Allah mit ihnen allen zufrieden sein, zu Brüdern erklärt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam hat bei der Gründung dieser Bruderschaft beide Parteien nicht zufällig bestimmt, sondern die Zusammenkunft nach Betrachtung und Berücksichtigung der Merkmale beider Seiten angeordnet. Der Ansar aus Medina würde mit seinem ausgewanderten Bruder aus Mekka zusammenarbeiten und sie würden ihre Einnahmen teilen. Aber die Brüderlichkeit war nicht nur darauf beschränkt. Die Menschen aus Medina teilten ihre Häuser, ihre Lebensmittel und Kleidung, kurz gesagt ihr gesamtes Vermögen mit ihren Brüdern. Diese Bruderschaft wurde in vielen Versen des heiligen Korans gelobt und Allah, der Allmächtige, hat für diese Bruderschaft große Belohnungen angekündigt. Die Gläubigen aber, welche auswanderten und sich auf Allahs Weg abmühten und die ihnen Herberge und Hilfe gewährten, das sind die wahrhaftig Gläubigen. Ihnen gebührt Vergebung und großmütige Versorgung. Und die Auswanderer, die als Erste dem Islam folgten, und die Helfer, und jene, die ihnen in Rechenschaft folgten. Allah hat an ihnen wohlgefallen und wohlgefallen haben sie an ihm. Und ihnen hat er Gärten bereitet, durcheilt von Bächen, ewig und immer darin zu verweilen. Das ist die große Glückseligkeit. Diejenigen, die vor ihnen hier in Medina im Glauben zu Hause waren, lieben die, welche zu ihnen auswanderten und fühlen in sich kein Verlangen nach dem, was ihnen gegeben wurde. Sie ziehen, die Flüchtlinge, sich selber vor, auch wenn sie selber bedürftig sind. Wer so vor seiner eigenen Habsucht bewahrt ist, denen ergeht es wohl. Diese Beziehung der Brüderlichkeit, die in diesen Versen deutlich gelobt wird, ist Ausdruck eines Prinzips und einer Handlung, die für Muslime zu jeder Zeit und unter allen Bedingungen ihren Wert bewahrt. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam verwandelte den 120-jährigen Krieg in Medina zwischen den Stämmen Aws und Hasraj in eine dauerhafte Bruderschaft. Unser ehrenwerter Prophet, der die Muslime zur Verbreitung des Grußes untereinander, sich um die Armen zu kümmern, Verwandte zu besuchen und nachts zum Gebet aufzustehen auforderte, kündigte für diejenigen, die diese Taten vollbrachten, das Paradies an. Abgesehen von dieser besonderen Bruderschaft zu damaliger Zeit sind heute noch alle Muslime miteinander Brüder, Geschwister. Im heiligen Koran ordnet Allah diese Bruderschaft zwischen den Muslimen an. Wahrlich, alle Gläubigen sind Brüder.
In diesem Zusammenhang ist die Brüderlichkeit und Einheit von mehr als 1,5 Milliarden Muslimen in der heutigen Welt wichtig und wertvoll.